Grüß di zurück in The Long Dark. Mir san widder im Camp-Büro, nachdem mir en Bären vernichtet haben, und werden uns jetzt a bissel vorbereiten für die letzte Etappe, bevor's nach Ausdauermühle geht. Und zwar, wir benötigen Wasser, hätten wir eigentlich genug. Was is jetzt alles da herinnen? Und zwar, wir müssen jetzt einmal den Ofen anwerfen. Ah, wir haben ja alles weg da, genau. Also, genug Scheißdreck haben wir mit, gell? So, und zwar, schau her. Ich hab mir jetzt gedacht, Aktionen, reparieren. Wir reparieren jetzt einmal a bissel was, dann können wir liegen. Dann werden wir noch einen Tag verbringen, unsere Ausrüstung a bissel reparieren. Und dann werden wir zum Damm spazieren. Und zwar Es wird jetzt a bissel dauern, bis ich weiß genau, was ich will da. Boah, 3 Kilo. Okay. Na, da haben wir nix dabei. Metallschrott 5. Speerspitze. Wart einmal. Wo haben wir den Metallschrott? Da. Metallschrott. Werkzeug benötigt. Schwerer Hammer. Wo haben wir denn den hi da? Das brauchen wir noch. Die zwei brauchen wir. Wo haben wir den schweren Hammer hi da? Nö. Okay. Da is nix. Nö, da is aa nix. Okay. Haben wir den oben hi da? Ah. Brauchen wir noch und aa noch. Wir müssen uns dann eh überlegen, was wir mitnehmen und was nicht. Weil ich vermute, dass wir beim Damm eine Nacht übernächtigen müssen. Nein. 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 Tja. Wo ist der Hammer? Erste Hilfe. Wir haben ja einen schweren Hammer gehabt. Wo ist der bitte? Jetzt werd ich gleich zickig, dir sag ich's. Ich weiß schon, wo der is. Ich glaub, ich weiß schon, wo mer den lassen haben. Nö. Ja, den haben mer beim Anwesen von der Familie Spence lassen. Ach, so ein Käse, ein verhinderter. Beil, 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 ist das alles geil. Wart einmal. Ah, Kruzifix. Wie viel Dosen haben wir mit? Ein Scheißdreck, was? Eine. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Bitte schön, Junge. Ach, so ein Scheiß. Den Hammer, ja. Der schwere Hammer liegt im trostlosen Marschland. Ich weiß aber net, ob uns die Spül nochmal dort hinlässt. Schau her. Und ansonsten haben wir da schon soweit alles abgegrast. Gut, jetzt kommt bei die Zeit, wo wir uns entscheiden müssen, was wir mitnehmen. Es ist einmal Fakt. Erste Hilfe, werden wir einiges brauchen. Na, nehmen wir die auch noch mit. Den nehmen wir mit. So. Und da nochmal einer geschaut. Ich weiß, wir sind überladen. Es wird uns jetzt gleich wieder an die Backe picken, der gute Mann, wett ma. So. Was ist da jetzt Neues herinnen? Ah. I'm not sure I can carry much more. Ja, Kumpel, da musst jetzt durch. Die zwei nehmen wir noch mit. Okay. So, das nehmen wir noch mit. Warte mal. It's starting to weigh me down. Ja, ich weiß, aber du musst jetzt leider durch. Tut mir echt leid für die. Meister der Mütze. 5 Kilo Steiner, wer braucht denn den Scheiß? Braucht ma net, braucht ma net. Obwohl, das war zum Zerlegen, war das sicher geil. Da braucht ma aa noch was aus derer Lad und da herunten. Mir dan da jetzt einmal eina Sachen, die ma net unbedingt brauchen. Wart einmal. Nemma mit, nemma mit. Ich tät am liebsten gleich so weg. Ja, tut mir leid, aber wenn ma keine Dings haben, wenn wir kein Hammer haben, dann könne ma so aa nix machen. Die zwei will ich mitnehmen, die tun ma da, also das geht sich mit dem Gewicht nimmer aus da. 5,5 Kilo. Wart einmal, machen ma's anders. Und jetzt extra noch einmal ins trostlose Marschland laufen, nur dass ma das alles ablegen oder den einen Hammer holen, das tun ma uns bei Gott net an. Ah, da. Aber es ist echt geil im Wissen, dass der Bär tot ist. Das ist geil. So. Tot in dem Sinne, dass uns nix lästig wird. So. Schauen ma da noch mal eina. Ja, das wird jetzt ein bissel eine langweilige Ausgabe. Ich glaub, die nächste Episode wird auch noch relativ langweilig. Und dann müssen wir eh schon weiter. An Waffen. Da. Aktionen schärfen. Ja. Wie gesagt, jetzt ist mir mal wichtig die Ausrüstung. Ich geh's ja heut ein bissel ruhiger an, weil die letzten drei, vier Ausgaben, die waren eh. Tun ma noch einmal. Wir sind jetzt da bei 81 %. Okay, ist alles bei 75, das ist wurscht. Gut. Brennstoff. Da haben wir nicht viel. Wir müssen dann eh bald einmal liegen gehen. Sehr gut. 81 %, das ist sehr gut. Da fahren wir zweimal drüber. Oh. Da muss irgendwo der Schlafsack sein, genau. Wart einmal. Essen. Gegart, bitteschön. Gönn dir, gönn dir, Will. Du hast es da verdient. Für das, dass di dei Astrid so liegen, so hängen hat lassen. Sehr gut. Und zwar, schau her. Die Waffe müssen ma noch putzen, bis glänzt da. Machen ma da noch einmal. Ja, sicher. Was weg ist, ist weg und was ma haben, das haben ma. I'd eat anything right about now. Junge, ah ja, schau. Gegart, okay. Dann brauchen ma wieder die Waffe. Das lassen ma so, passt. Aber ich glaub, das ist ja nur das einzige Waffenreinigungsset, was ma haben. Aber irgendwie tat's mir jetzt schon jucken, um ins trostlose Marschland laufen und den Scheißdreck holen. Aber es zahlt sich ja gar nimmer aus. Da schauen ma lieber, dass ma das, was ma jetzt im Inventar haben, dass ma das aufrechterhalten. Gut, das nehmen ma mit, das nehmen ma mit. Wasser werden ma uns noch machen, das brauchen ma, den können ma da lassen. Gut, da können ma alle Sachen reintun, die ma nimmer brauchen, oder wo ma wissen, dass ma's nimmer brauchen. Die zwei lassen ma da. Haben wir. Getrockneter, oh, Kaninchenpelz. Ich werd gleich narrisch. Wir haben kein Kaninchenpelz. Oder? Wolf, Wolf, Wolf. Warte mal, ich will's probieren. I'm gonna have to leave something behind. Ich weiß. Vielleicht funktioniert's, vielleicht auch nicht. Was ich nämlich nicht glaub. Na, Kaninchen. Geh Scheiße, ich weiß nämlich nicht mehr, wo ein Kanackel umetum lauft. Haben ma schon lang keins mehr gesehen. Ich glaub, wir werden schnell auf Karnickelsuche gehen. Vielleicht finden wir irgendwo eins. Wie spät ist's denn? Vormittag. Warte mal. Na, wir sind schon wieder überladen. Ich liebe es, überladen zu sein, ehrlich. Ganz offen und ehrlich, es ist zum, naja. Was können ma denn dabei ablegen? Was ist denn dabei schwer? Wirklich schwer. Der da. Oh. Okay. Gut, gehen ma schnell Karnickel suchen. Karnickel und Holz brauchen ma. Und die große Frage, wo laufen Karnickel umetum? Karnickel, Karnackel, Kabum, bum, bum. Mir werden mal. Haben wir die Angelschnur mit? Wart einmal. Ablegen. Mir werden's einmal in die Richtung versuchen. Hey, du geiles Karnickel, wo bist du denn, wenn ich dich brauch? Ich steh am Schlauch, mich juckt der Bauch. Fluss Südzugang. Ich glaub kaum, dass wir da Karnackel finden werden. Na, schauen wir mal. Noch bin ich optimistisch. Ah. Nehmen wir mit. Lang haben wir eh net Zeit, aus dem einfachen Grund, weil ich Idiot schon wieder mal keinen Schlafsack mitgenommen hab. Schau! Jetzt da. 3 mal 8 sind 24. Beide. Geh, komm! Ich bin so dumm. Egal. Bissl Zeit haben wir noch. Liegt da irgendwas herinnen? Schau, den nimmt ma net. Da. Ach so, das is gefressen worden. What have we here? Egal. Krähenfeder hammer genug zum Saufudern, brauchen ma aber net. Ah.